Der Trainer sagt: „Verteilt euch über das Spielfeld und spielt euch den Ball zu. Wer in der Nähe vom Goal ist, kann sehr gerne das Goal schiessen. Einverstanden?“ „Ja!“, ruft der Luca und hüpft von einem Bein aufs andere. Der Trainer kickt den Ball zum Tobias. Der Tobias stoppt den Ball und schaut sich um. Der Luca winkt wie verrückt. Da gibt der Tobias den Ball an Luca weiter. Obwohl das Goal noch so weit weg ist, rennt der Luca los. Er rennt und rennt wie verrückt und schießt. „Goal!“, jubelt der Luca. „Goal!“, jubelt auch der Papi und Paula auf dem Bänkli. Der Serhat holt den Ball wieder aus dem Goal und spielt ihn ins Feld. Sofort rennt der Luca los. Jetzt hat Marina den Ball. Der Luca winkt ihr zu, nimmt den Ball an und kann fast nicht mehr schnaufen. Er ist schon so viel gerannt. Jetzt rennt er und rennt er aber weiter. Und mit letzter Kraft spielt er und shootet den Ball ins Goal. „Goal!“, jubelt der Luca schon wieder. „Goal!“, jubeln auch die anderen zwei vom Bänkli. Der Luca schnauft immer noch und er spürt, wie sein Kopf feuerzündrot anläuft. Aber er will unbedingt nochmal ein Goal schiessen. Unbedingt! Schließlich ist das sein erstes Training. Der Luca rennt zurück zu den anderen. Plötzlich ein Pass von der Niki. Und der Luca hat den Ball. Er rennt und rennt. Aber das Goal ist einfach noch so weit weg. „Ich bin noch frei!“, ruft Marina. Der Luca kann einfach nicht mehr. Jetzt muss er den Ball abgeben. Die Marina nimmt den Ball an und gibt ihn weiter an Tobias. Der Tobias steht schon ganz schön nah vor dem Goal. „Hau ihn rein!“, ruft der Luca ihm zu. Der Tobias kneift beide Augen zusammen, zielt und schießt. „Goal!“, jubelt der Tobias und der Luca gerade gleichzeitig. Der Luca und Marina rennen auf den Tobias zu und fallen ihm um den Hals. So wie das echte Fußballer auch machen. Nach 10 Minuten pfeift der Trainer das Spiel ab. „Danke vielmals, Bambini. Sehr gut gemacht. Das war es für heute.“ Der Luca kann es fast nicht glauben. „Was? Schon fertig?“, fragt er. „Keine Sorge, kleiner Stürmer“, sagt der Trainer lachend. „Nächste Woche trainieren wir wieder. Ich zähle auf dich. Kommst du auch wieder?“ „Ja, aber schon sicher“, sagt der Luca und rennt zum Papi und der Paula zum Bänkli über. Der Papi hat schon eine Wasserflasche parat gemacht und streckt sie am Luca an. Der trinkt die ganze Flasche in einem Zug aus. Erst jetzt merkt der Luca, wie Durst er eigentlich hat. „Und, wie hat's dir gefallen?“, fragt der Papi. „Super!“, schwärmt der Luca. „Hast du gesehen? Wir haben drei Goal geschossen.“ Die Paula schlingt ihre feinen Ärmel um den Luca. „Ich bin richtig stolz auf dich. Du bist der Schnellste.“ Der Luca strahlt über das ganze Gesicht. „Ja, hab schon gesehen. Aber der Trainer war trotzdem schneller.“ „Ja, das darf er auch“, sagt Paula. „Du wirst später mal ein ganz grosser Stürmer.“ Der Luca strahlt. „Da bin ich mir sicher.“